Morige. Hinterlass den Input Im Subreddit. Unten und ich check den Input in der nächsten Folge von Still. Hoi hoi. Und willkommen zu einer einzigartigen neuen Folge Still. Still übersetzt, zeig das Lino. Das einzige Format in der Schweiz, wo Memes noch wirklich behandelt. Ich, der Top 10 Lino, gebe euch eine Aufgabe am Ende von dem Video und ihr postet eure Kreation in einzigartigen, alles überragenden, ohne Ende wachsenden Stil! Subreddit, unten verlinkt, also joinet, sonst komme ich zu jedem von euch daheim vorbei und verbrich alle Spaghettis. Aber lasst uns gleich anfangen und die Aufgabe von letzter Woche war: Hallo, bitte erstellt mir doch ein Meme über meinen Wohnort, der besten Gemeinde der Welt, Buch St. Gallen. Wer nicht in Buch St. Gallen wohnt, ist ein Lauch. Buchser Memes. Buchs St. Gallen, die einzige Gemeinde, die du kennen musst. Denn ich habe gehört, da draussen gibt es Leute, die wohnen in Freiburg oder Basel-Land. Buchs St. Gallen. Darum möchte ich nicht lange um den heißen Brei reden. Wir gehen gleich rein ins erste vom geschätzten Swiss Spectre. Heimat ist kein Ort, sondern ein Gefühl. Buch St. Gallen. Hey, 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 hey. Muss ich euch zeigen, wie schön Buch St. Gallen ist? Nimm das! Und das! Habt ihr wirklich das Gefühl, ich kann Buch St. Gallen dissen? Swiss Spectre. Buch St. Gallen ist meine Heimat, mein Wohnort, mein Geburtsort. Darum, Swiss Spectre, gibt es für das Meme vom Top 10 Lino eindeutig Upvote. Next! Vom Oli the Boy, der ist ja neu im Stil Subreddit. Drum, Oli, an dich. Hoi hoi. Und willkommen im Stil Subreddit. Lino be like Zürich. Gemeinde Frauenfeld. Gemeinde Buchs. Buchs, der einzige Ort mit mehr Dönerläden als Schüler. Drum, Oli the Boy. Upvote. Next. Vom Jack Wack, auch ein Neuankömmling im Stil Subreddit, im einzigen Subreddit, wo in der Schweiz zählt und kein anderer. Jack Wack, auch für dich ein herzliches Hoi Hoi vom Top 10 Lino. Und sein Meme lautet I want you. Herzlich willkommen im Buch St. Gallen. Die Stadt, in der es mehr Ganja gibt als Einwohner. I want you. Suchst du eine neue Herausforderung? Dann melde dich jetzt und werde zum Top-Dealer. Buchs braucht dich. Don Lino. Wieder so ist. Jack Wack, ganz klar kommst du eine Bewertung für das Meme über. Upvote. Next. Auch wieder vom Swiss Spectre. Passion Familia. Gemeinde Buchs. Sind wir nicht alle ein bisschen verwandt? Niemand lässt sich mit so. Einzig best gemeint. Dort, wo wahre Pump holen. Pump, Buchs, Lutz, Buchs. Gibt's Leute mit dem richtigen Pump. Buchs, St. Gallen. Hast du das Gefühl, wir lassen so Leute im Buchs rein? Ich kann nicht gut hier, es geht nicht gut, ich mache so. Drei jetzt! Eins! Zwei! Was ist das? Was abgestützt auf dem Sofa? Himmelschallen! Nein, nämlich nur. Darum, Suspekter. Der unverschämte Disrespect gibt's von mir einfach nichts anderes als einen gehörigen Upvote. Next. Meme. Wieder vom Check weg. You know the deal. Gemeinde Buchs, wo dein Dealer dein Vater kann sein. Okay? Okay. Ich habe das Gefühl, der Jack Wack kennt sich in der Buchser Bahnhofstrasse aus. Oh, es hat sogar Kommentare gegeben. Suspekter. Oder wo deine Frau, deine Schwester. Da Sieht Buchs so aus? So Sprüche können vielleicht in Freiburg oder im schönen Basel-Land bringen. Aber sicher nicht bei einem waschechten. Für das Meme gibt's vom Top 10 Lino ein Upvote. Next Meme vom LB Helveticus. Wieder ein Neuling im Stil Subreddit und dafür bekommst du, LB Helveticus, es Hoi Hoi. Und sein Meme lautet folgendermaßen: Top 10 Angebote bei der Gemeinde Buchs. Aktuell Integrationskurse. Herzlich willkommen im Buchs St. Gallen, die Stadt im St. Galler Rheintal. Integrationskurse mit Lino. Integrationskurse für Zuzügler. Auswärtige mit eidgenössischem Diplom-Soziologe Top 10 Lino. Tipps aus erster Hand für eine reibungslose Eingliederung in die Gemeinde Buchs. Genau. Genau das ist Buchs. Für das steht Buchs St. Gallen. Eingliederung, Aufnahme von den Leuten, die es nötig haben, weil sie woanders nicht mehr willkommen sind. Überlegt es euch, aber ich garantiere euch, ihr seid in Buchs St. Gallen willkommen. Drum, für das soziale Meme vom LB Helveticus gibt es vom Top 10 Lino natürlich nur eins. Und zwar ein Upvote. Next. Meme. Vom Unsympath M. Bommeli. Unterschied. Gemeinde Buchs, Buchs Aargau, Fläche 16.000 Quadratkilometer, Fläche 5.000 Quadratkilometer. Buchs St. Gallen, Bevölkerung 11.000, Buchs Aargau, Bevölkerung 6.500. Dialekt Buchs St. Gallen, Kotzen tönt schöner. Was? Dialekt Buchs Aargau, Bauerngenuss zum. Heutige traurige. Für das nötige Meme gibt's vom Top 10 Lino eindeutig. Und das wär's schon wieder von einer weiteren Folge. Und die Aufgabe für nächste Woche ist folgende. Hallo, ihr bestimmt meinen Text für die Twitter-Biografie, den ich eine Woche lang übernehme. Seid kreativ und frech. Der Text mit den meisten Upvotes gewinnt. Achtung, maximal 160 Zeichen. Und denkt dran, joinet den Stil Subreddit. Bevor es spät ist. Man kann nie wissen, was Buchs St. Gallen alles noch im Schilde führt. Ciao, ciao.